hey liebe freunde willkommen zum tipp der woche im tipp der woche habe ich heute wieder ein zitat der woche für euch und das stammt vom großartigen ich sag jetzt nicht jazz gitarristen ich sage einfach nur vom großartigen gitarristen john schofield der hat mal gesagt jazz ist fusion von anfang an und mit dem begriff fusion hat er nicht die musik gemeint die im letzten jahrhundert in den 70er und 80er jahren den zusammenschluss von jazz und rock elementen bedeutet haben sondern die allerersten anfänge des sogenannten jazz die typen die sich damals getroffen haben und in mittens playhouse ausprobiert haben was da so geht oder noch früher eben die hat natürlich auch alle ihre prägung die leute die da gespielt haben die hatten entweder beim militär musik gemacht und da ihr instrument erlernt einige wenige hatten in klassischen orchestern gespielt andere in tanzorchestern und waren autodidakten wieder andere waren aus der blues szene oder aus der country und folks szene somit hatte jeder der an der entstehung von jazz als spieler beteiligt war schon seine eigene prägung und der jazz eben genauso und john schofield hat mit diesem zitat gemeint dass die puristen nicht so streng sein sollten mit was darf der jazz haben wie viele rock elemente darf der haben wie viele sogenannte art fremde elemente ohne dass es aufhört jazz zu sein john schofield mein einfach jazz ist schon immer ein schmelztiegel von verschiedenen musikrichtungen gewesen nehmt also locker und probiert alles mögliche zu kombinieren wichtig ist nur dass musik dabei rauskommt so Untertitelung des ZDF für funk, 2017